Mein Text heißt Beerdigung. An einem Tag, das Wetter war diesig und unfreundlich und der Strand war Gott verlassen allein, spülen die Wellen einen Klumpen Fleisch an. Er ist massig, aerodynamisch und tot. Die raue Haut ist ungebrochen, aber benarbt. Im gewaltigen Kopf stecken zwei blinde Knopfaugen und das Maul ist zu einer tonlosen Grimasse geöffnet. Aus dem blutroten Zahnfleisch stechen 5 Reihen tödliche Zähne wie Nadeln, an denen sich höchstens noch der Wind schneidet. Es ist ein groteskes Bild. Das Meer hat eines seiner Monster ausgespuckt und jetzt starrt es hilflos nach oben, wo ihn der leere, graue Himmel verspottet, wo niemand zu ihm hinunterschaut. Es würde eine Weile dauern, bis sie ihn so finden. Seine Haut ist nun matt und sandig. Sein Fleisch von Möwen zerpickt, sie beugen sich über ihn, glotzen unverhohlen, sie schwören, sie können keine Seele hinter den Puppenaugen sehen, schaudern beim Anblick des großen roten Mundes, der starken Kiefer entworfen zum Zerreißen, eine Ironie des Schicksals vielleicht. Der Teufel selbst hat in diesem Körper gewohnt, meinen sie, und ihn danach sich selbst überlassen und den Möwen, die über ihm kreisen wie Geier. Als sich ein Gestank über dem Strand ausbreitet, ist es wie eine Bestätigung seiner Heillosigkeit. Ohne Priester und ohne Worte, dafür mit ein paar Fliegen laufen schon, schaffen sie ihn fort, vielleicht in ein Labor oder an eine Trophäenwand oder auf eine Müllkippe. Sie betrauern das Monster, das nun ein Kadaver ist, sie bewundern die Schärfe seiner Zähne, denken, wie stark und mächtig er gewesen sein muss, schütteln den Kopf beim Gedanken an all die unschuldigen Mahlzeiten, die er zerfetzt haben muss. Sie denken, dass er so eingesunken und hier und da von Maden angeknabbert doch ganz harmlos aussieht. Alles in allem doch nur ein Tier und schon bald als solches nicht mehr zu erkennen. Der große weiße Hai denkt an nichts mehr. Nicht ans Meer und nicht an die Sterne, die sich jetzt in seinen toten Augen spiegeln. Nicht an das Salzwasser und an den metallenen Geruch von Blut und nicht ans Schwimmen. Nicht an die Millionen Tierchen, die ihn jetzt zersetzen und zu Sand und Treibgut machen und eins mit ihm werden und er mit ihnen und ich. Die Füße in den flachen Wellen, denk ans Schlafen und ich denk ans Arbeiten und ans Reißen und Salzwasser schmecken und dann denke ich an gar nichts mehr. Ich denke an nichts. Dankeschön.